Hallo zusammen, da ist Riley, ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video! Yo, ein Jahr Schweizer YouTube-Szene! Yo, ich kann es gar nicht glauben! Vor einem Jahr habe ich mein erstes Video auf Schweizerdeutsch hochgeladen und ich muss euch sagen, wow, ich bin so gehypt! Ein Jahr Schweizer YouTube-Szene, Leute! Und bevor wir jetzt auf all die Erinnerungen zurückblicken, möchte ich euch als Zuschauer ein grosses, grosses Dankeschön anlegen. 118 Abonnenten. Es ist keine Selbstverständlichkeit. Vor allem nicht als Schweizer YouTube-Creator, der auf Schweizerdeutsch Videos macht. Es ist nicht einfach in dieser ganzen Situation, Schweizerdeutsch, Internet und so weiter. Und darum ein ganz grosses Dankeschön an jeden Einzelnen, der mich seither so heftig unterstützt, und ich hoffe, wir können weiter so wachsen. Und ich möchte jetzt einfach mal auf die Erinnerungen eingehen von den letzten 12 Monaten. Ich finde es so Hammer. Gerade mal nach 3 Wochen, in den ersten 3 Wochen, einfach so rasch noch Nati Style und Gian-Maria Finger kennengelernt, ein paar Tage später den Martin Bommeli und so weiter. Es ist so richtig abgegangen. Ich habe so mega viele coole, sympathische Personen kennengelernt, die einfach kreativ sich ausleben im Internet. Und es ist wirklich so was von hammermäßig. So viele Leute, ich bin auch ganz, ganz besonders stolz auf die Freundschaft mit Anna Bora. Mega coole Person, mega sympathische Person und Leute, ich meine, die Fanbase und all die Connections und immer an diesen YouTuber-Treffen ist sie dabei gewesen, hat mich unterstützt und ich möchte an dieser Stelle auch an sie ein ganz, ganz grosses Dankeschön auf den Tisch legen und sagen, hey, wow. Und es hat auch andere mega coole, sympathische Leute im Bereich Fanbase, wie eine Kathi, auch an sie ein grosses, grosses Dankeschön. Leute, einfach, es ist so hammermäßig und ich freue mich auf zukünftige Events, wie zum Beispiel Popcorn im Oktober oder an Olma, wo wir auch schon gewisse Meetings jetzt abgemacht haben, wo wir wirklich auch Videos werden aufnehmen, und es ist so was von viel im Gang im Moment. Ich komme ehrlich gesagt gar nicht mehr nach zum Video schneiden. Wir haben jedes Wochenende irgendwo in der Schweiz irgendwie geile Aufnahmen und man muss sich mal vorstellen, wie viele Videoideen ich bereits aufgenommen habe, die eigentlich schon längstens bereit wären zum Schneiden, zum euch können präsentieren. Ich komme gar nicht mehr nach zum Schneiden, weil einfach so viel ansteht. So viel ansteht. Und ich mache das ja alles nebenberuflich. Ich meine, ich habe einen normalen Job, ich komme am Abend heim, tue Videos schneiden, am Wochenende bin ich unterwegs mit anderen YouTubern und das ist einfach eine geile Atmosphäre. Und ich möchte an dieser Stelle auch ein ganz grosses Dankeschön an den Portal Fußball Highlights machen, wo die letzten Monate so richtig Gas gegeben hat bezüglich so Events, eben sich treffen, Videos aufnehmen, auch Kochshow, das Kochduell, das wir in Planung haben. Also wir haben das nicht in Planung, wir haben bereits Folgen aufgenommen. Also es liegt im Moment einzig und allein an mir, dass ich Zeit kann finden, die Videos zusammenzuschneiden. Also an Ideen scheitert es definitiv nicht. Und dementsprechend freue ich mich einfach auf die Zukunft, weil ich weiss, ihr seid begeistert, ihr habt das in den letzten 12 Monaten einfach mitgehypt, was auf dem Kanal abgeht, und ich weiss, dass das, was wir aufgenommen haben in den letzten 1-2 Monaten, in den meisten Fällen einfach nochmal eine Stufe höher setzt, wie das, was ich bis jetzt hochgeladen habe. Also es scheitert mir einzig und allein bis jetzt, also in den letzten paar Wochen scheitert es mir einzig und allein an der Zeit, die Videos zu schneiden. Und darum freue ich mich so richtig heftig auf die Zukunft. Und es sind so viele Sachen in der Pipeline. Purzel Fußball Highlights habe ich angesprochen. Auch ein grosses Dankeschön an den Lersu, frittierten Lersu. Auch er, Top-Persönlichkeit, wirklich mega cooler Dude. Und ja, Top-Kanal, könnt natürlich auch beim anschauen. Natürlich an all die, die ich bis jetzt schon erwähnt habe, auch natürlich in der Videobeschreibung. Und ja, natürlich auch an Martina Kopp, Grüße gehen raus. Natürlich auch an Crazy Look oder ja, an Michel Gerber und Muda und so weiter. Wir haben so viele coole Leute an diesen Events kennengelernt und ich meine, ich habe die Termine bezüglich der nächsten Events schon voll drin und all die Leute, die sich melden bezüglich der nächsten Events, wer wo wann möchte kommen. Es ist So abgefahren. Es ist wirklich so abgefahren. Und ich weiß gar nicht mehr, was ich weiter soll sagen. Ich würde einfach an dieser Stelle mal sagen, ich zeige euch einfach ein paar Bilder, weil sonst drehe ich noch durch vor der Cam an dieser Stelle. Ich zeige euch einfach Bilder zum Abschluss zu diesem Video, was wir in den letzten 12 Monaten alles gemacht haben. Und wenn ihr natürlich mich an dieser Stelle schon wollt unterstützen oder mich bereits schon unterstützt habt, wie auch immer, natürlich unbedingt abonnieren und unten am Video natürlich auch die Glocke aktivieren. Und wenn ihr natürlich Fragen oder sonst irgendwas habt, Kommentare könnt ihr gerne auch hinterlassen. Daumen nach oben und ich hoffe, bis bald. Ich würde sagen, zum Abschluss zu diesem Video, die geilsten Bilder von den 12 letzten Monaten. Bis auf nächstes Mal, euer Rylo. Tschüss!